Studio bedeutet ja immer warten, ne? Überall bedeutet es warten. Nervt dich das auch so mittlerweile? Wir haben uns gar nicht unterhalten, dass wir es da finden. Ja. Das ist scheiße. Früher war das gar nicht schlimm, ne? Aber mittlerweile, ich mache das Nerven. Nerven kostet mich vor allen Dingen das drauf warten, dass man mal irgendwas macht. Aber ich meine, was man nicht vergessen muss, wenn jemand wartet, jemand anders arbeitet. Das ist schwerer, wenn man derjenige ist, der wartet, aber Jens rennt die ganze Zeit im Stress. Danke, dass ihr so schnell kommen könnt. Ich bin so ein bisschen aufgeregt, weil ich habe so ein Internet zu dieser Seite gefunden, wie man einen Hitsong in Deutschland schreibt. Und so, ich habe das geschrieben und ich wollte eure Meinung dazu hören. Es heißt, Music fills my soul. Geil, ne? Okay, es geht so. Musik fills my soul. Musik und mich, wir sind. Musik macht uns whole. Nicht nur du und ich. Wir sind unsere Eerung. Musik ist die Tür. To set the whole world free So join with us in singing eternally Music fills our soul Music makes us whole Not only you and me But all humanity Yeah, and? Guys, it's crazy! Oh my God! I made a mistake, it's crazy! But exactly like that we have to hear everywhere So do our own thing, right? It's best, definitely! Let's go, let's go! Like a poor Paul-Lew-Fan Okay! A word that you sing A song that you sing It's the music that my soul free Ein Gedanke erklingt Ein Gefühl macht sich breit Ich schreib mir den Song, der meine Seele befreit Na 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017